Heute mache ich die Entscheidung vor Gott und unseren Freunden fest, dich für immer zu lieben und mein Leben mit dir zu teilen. Mein liebes Maikäferchen, ich verspreche dir heute, dir ein guter Ehemann zu sein, dein bester Freund, dein Zuhörer und Tröster, dein Beschützer und dein Versorger. Ich verspreche dir, deine beste Freundin zu sein und deine liebende Ehefrau. Ich verspreche dir, mein Bestes für unsere Ehe zu geben und auch mal eine gute Mama für unsere Kinder zu werden. Und so bunt wie unsere Wohnung ist, verspreche ich dir, dass auch unsere Ehe sein wird. Weil es wird bestimmt mal ab und zu anstrengend mit mir, aber ganz sicher nicht langweilig. Ich verspreche dir, dass meine Füße oft dreckig sein werden. Aber wenn es zu unserer Beziehung kommt, will ich immer reinen Tisch machen. Ich will ehrlich sein dir gegenüber und keine Geheimnisse haben. Ich verspreche dir, dich immer zu lieben in schönen oder in grumpy Zeiten. Ich verspreche dir meine Treue und mein Vertrauen im Leben und bei Akrobatik. Ich verspreche dir, meine Erwartungen und meine Bedürfnisse hinten anzustellen. Und ich verspreche dir meine bedingungslose und geduldige Liebe. Von heute an will ich deine Hand halten und nie mehr loslassen. Und wenn du fällst, will ich dir aufhelfen. Und wenn ich fall, mir von dir aufhelfen lassen. Ich verspreche dir, treu zu sein, egal was kommt. Vor allem auch treu, dir weiterhin kitschige Liebesbriefe zu schreiben. Und ich verspreche dir, mir nie einen Bart wachsen zu lassen. Nicht, dass ich es könnte. Ich will mit dir zusammen die Welt sehen und entdecken, aber vor allem will ich alles dafür tun, dass die Welt Gott sieht und entdeckt. Ich verspreche dir, dich in jeden Bereich meines Lebens einzuschließen und dein Leben in Verbundenheit zu führen. Ich liebe dich von ganzem Herzen und ich freue mich auf unser gemeinsames Leben.